Ein grauer Morgen weckt uns allzu bald. Hausfrau und Mutterpflichten lassen kaum Ruhe. So sind Stunden nüchtern und vorbestimmt in Alltagspflicht und Arbeit hingegangen. Die Zeit lag in völliger Überflüssigkeit vor ihm. Nichts, niemand ging ihm an. Ganz flüchtig kam ihm der Einfall, gleichgültig wohin, zu verschwinden. Rache, Anziehung, eifersüchtige Regungen. Stolz und süß erregt, so standen wir voreinander vielleicht. Traumgeahnte Wünsche, die auch in die reinste und klarste Seele trübe und gefährliche Wirbel zu reißen vermögen. Wo bin ich, wenn ich nicht in der Wirklichkeit bin und auch nicht in meiner Fantasie? Ich treffe eine neue Abwachung mit der Welt, dass die Sonne nachts scheine und im August Schnee fällt. Die großen Dinge werden aufhören und die kleinen Dinge überdauern. All that we see or see is but a dream within a dream.